Mit so einem Fetaldoppler sollst du den Herzschlag von deinem ungeborenen Baby im Bauch hören können und das jederzeit. Und ich dachte, wir probieren das Ganze jetzt mal aus, ob das wirklich so funktioniert. Das Ganze habe ich übrigens vom Flohmarkt, war total günstig. Ich habe dafür einfach nur 4 Euro bezahlt und ich dachte, okay, komm, dann kann man es auf jeden Fall mal ausprobieren. Und ich habe natürlich auch direkt gegoogelt, ob das irgendwie gefährlich ist fürs Baby, aber nein. Hebammen nutzen sowas tatsächlich auch, vor allem Hebammen, die Hausgeburten begleiten. Ihr könnt das Ganze auf Amazon kaufen, habe ich gesehen, aber schaut einfach mal gebraucht, ob ihr sowas findet. Da kann man echt ordentlich Geld sparen.